Hallo ihr liebe Leute, hier ist wieder der Yankee mit Let's Play Days Gone auf Pelzig. Und bevor jetzt irgendwelche Dialoge anfangen, habe ich direkt im Pause-Modus angefangen mit der Episode. Dann fahren wir doch mal Richtung Thielsen-Pass. Die werden jetzt nämlich eh gleich miteinander retten. Die Was Fahrt soll wird das nicht alles schweigend. überhaupt? Was? Dieses Ja, Sir und Nein, Sir, das Salutieren, die Ränge, die Uniformen, ist doch irgendwie sinnlos, oder? Unter diesen Umständen. Hey, du warst doch in der Armee. Du kennst das. Das war was anderes. Warum? Es gab halt mehr Menschen auf der Welt, was weiß ich. Ich meine, eine Armee zu haben war sinnvoll. Ich finde es jetzt sinnvoller. Ja, Warum? Es herrscht ein absolutes Chaos. Wir brauchen Ordnung und Disziplin, sonst schaffen wir es nicht. aber nicht auf Weißt die du, ich kenne Weise. so einige Camps, in denen es ziemlich gut läuft, ohne dass sie einen Colonel im Nacken sitzen haben. Weißt Richtig. du, was lustig ist? Daran, dass du Uniform und Ränge sinnlos findest? Nein, was? Ich habe dasselbe über den MC gedacht. Ich meine, ihr hattet Ränge wie Road Captain und Präsident und Abzeichen und Kutten und Tattoos wie Uniform. Und wenn ihr losgefahren seid, habt ihr wie eine Armee ausgesehen. Naja, bis auf die Bärte und Pikes. Jetzt, Wieder wo ein du kleiner sagst, Hänger. weiß ich, was du meinst. Hoffentlich war das jetzt wieder kein Schlickser irgendwie im System, weil das kurz Kranke hat. Ich hoffe es mal nicht, ansonsten tut man's leid wegen dem Dialog. Falls das unergangen sei sollte, ich kann es nicht sagen, aber ich sag's jetzt lieber in der laufenden Aufnahme, sollte hier irgendwas verschluckt worden sei. Sarah fand, dass der MC ach wie eine Armee ist und fand das ach ziemlich militant. Weißt du, es überrascht mich wirklich, dass du deine Kutte nicht anhattest, als du herkamst. Ich hätte nie gedacht, dass du die aufgibst. Auch nicht nach einem Weltuntergang. Ah, meine Kutte, hä? Wer weiß, vielleicht lässt mich der Colonel ja die Uniform wechseln. Tja, man weiß es nicht. Wohin fahren wir? Zum Diamond Lake. Da gibt's einen alten Forstweg an der westlichen Seite des Mount Thielsen. Okay. Ja, aber zu Sarahs Aussage klar. Oh, jetzt sieht man, wie die Sonne War der schon langsam hier, aufgeht. als du hergekommen bist? Ja, aber die Soldaten hatten damals ein paar Bärenprobleme. Bärenprobleme? Ach, wir sind schon hier? Okay, cool. Ja, aber so Sarahs Aussage, klar, in einer Postapokalypse brauchst du durchaus eine Armee. So wie die Deschutes County Miliz schon ziemlich straff organisiert ist und gegen die Freaker vorgehen. Aber auch diese Camps wie Lost Lake sind wichtig, weil dort die Menschlichkeit bewahrt wird und nicht nur Militärdisziplin und Ja, Sir, Nein, Sir, und wer nicht spurt, der wird aufgehängt. Das ist auch nicht gerade so das Gelbe vom Ei. Ah, das sind die Soldaten. Hey! Mach es ab! Fürchte, du musst umkehren, Mann. Wir sollen jeden aufhalten, der... Sie wollen uns aufhalten, Corporal? Es tut mir leid, man, hab sie nicht erkannt. Es ist der Colonel, Ma'am. Wir sollen alle aufhalten, die sich unerlaubt von der Truppe entfernen. Wollen Sie mir Fahnenflucht unterstellen? Nein, Ma'am. Dann gehen Sie aus dem Weg. Corporal, worauf warten Sie denn noch? Gehen Sie endlich aus dem Weg. Ja, Ma'am, tut mir leid, Ma'am. Ich muss das melden. Ja, tun Sie das. Oh Mann. Hört sich ernst an. Ah, jetzt Was Vater von meinst du? selber. Na, er sagte, er will dich melden. Ich meine, wie wird Matt das finden? Der Colonel wird ihm sagen, dass er sich gefälligst um seinen eigenen Scheiß kümmern soll. Ich glaube eher, das wird Verbannung oder sowas. Ja, irgendwie muss man ja dann auch erklären, dass man aus der Was Truppe ist los? aussteigt, ne? Nichts, es ist nur... Dass man wieder nach Norden kann. Ich meine, die Aussicht ist unglaublich. Ist so. Ja, ich glaube, ich sehe das gar nicht mehr. Also, ich nehme es gar nicht mehr wahr, meine ich. Das ist Wie schade. geht das denn? Es ist atemberaubend. Ja, die Welt erwacht, dankbar für den neuen Tag. Hey, wenn du den ganzen Tag durchs Mikroskop starren müsstest, wüsstest du das auch zu schätzen. Ja. Hey, das tue ich doch. Wirklich. Zum Tagesanbruch da zu sein, ist wesentlich besser als die Alternative. Ehrlich gesagt, ja, es gab Zeiten, da dachte ich nicht, dass ich mich je wieder auf einen neuen Tag freue. Ja, das Gefühl kenne ich. Wie war es bei dir? Meine, damals. Ich weiß nicht, ich bin wohl einfach zu stur, um aufzugeben. Das glaube ich nicht. Ich hatte aufgegeben. Sarah, das stimmt. Und dann, ich weiß nicht, dann war das mit Busas Arm und ich konnte ihn ja nicht sterben lassen. Und zu sehen, wie er ums Überleben kämpfte, ohne Grund, ohne einen beschissenen Grund, ich glaube, ich wollte
wollte ihm nicht den Stich lassen. Also ich wollte so nicht abtreten. Und dann fand ich raus, dass du immer noch am Leben warst. Und das war wirklich der Zeitpunkt, an dem ich mich umbringen wollte. Ja, klar. Nein, wirklich, aber dann fiel mir ein, dass du noch meinen Mongrels-Ring hast. Und das ließ mich weitermachen. Ich wollte ihn mir zurückholen. Aber du weißt ja, wie es ausgeht. Scheiße. Ganz genau. Es wird wieder besser, das weißt du, oder? Ja. Ja. Wir können Das liegt es jetzt schaffen, an Sarah. Pete. Wirklich. Willst du jetzt mich überzeugen oder dich? Ob es besser wird, liegt jetzt tatsächlich an Sarah, meiner Meinung nach. Wir müssten gleich da sein, oder? Ja, wir sind schon fast am Thielsen-Tunnel. Und dann kommen wir wieder ins Ripper-Gebiet. Also ins ehemalige Ripper-Gebiet. Und dass man nicht schief geht auf die Karte und so kann ich jetzt auch gerade nicht zugreifen. Es erfährt einfach nur die ganze Zeit automatisch. Ja, mal gucken, ob jetzt Sarah gemeldet wird und was das nach sich ziehen wird. Ich brauche deine Hilfe. Allein kriege ich den nicht weg. Mein Gott, was zum Teufel ist das? Das ist ein Siegel. Das ist ein Warnsignal, der Ripper. Was für Ripper? Ripper. Rest in Peace. Das war ein Kult. Sie ritzten sich, verehrten die Freaks, sie wollten sein wie sie. Und man wusste, was passiert, wenn man nicht so sein wollte wie sie. Und was machen wir, wenn wir ihnen begegnen? Wir werden ihnen nicht begegnen. Hilfst du mir jetzt oder nicht? Ja, klar. Ja, mit Ripper hat sich erledigt. Okay, wir fahren nach Norden zur Cloverdale-Anlage. Genau, das ist hier ein Arbeitsplatz. Okay. Okay, während der Mission kann ich nicht schnell reisen. Ach, das ist unmittelbar hier. Okay. Wie gesagt, ich bin sehr gespannt, wenn wir zurückkehren, ob Sarah und Deke dann als Deserteure Achse werden oder ob die sich wieder kriegen. So. Na dann. Okay, festhalten. Das könnte ganz schön eng werden. Meine Und was hier Güte. noch ist. Kein Wunder, dass niemand mehr Auto fährt. Das ist noch gar nichts. Der Tunnel bei der alten Belknap Road, den Boozer und ich immer genommen haben. Der Verkehr staute sich vor einem Nero-Kontrollpunkt über 1 Meile, als alles überrannt wurde. Klingt furchtbar. Ich hab... Ich sag jetzt, ach was, das ganze Cloverdale-Gebiet ist tatsächlich im Ripper-Gebiet, im ehemaligen. Schlimmeres gesehen, aber ja. Krass. Die Ripper haben dort tatsächlich auf einer, wahrscheinlich auf Ground Zero gestanden, ne? Ground Zero hier. Ne, wahrscheinlich hier auf Ground Zero ihr Gebiet gehabt. Weil ich vermute tatsächlich... Hey, das kenn ich doch. Ja, Ja, es da ist ist gleich es. hier. Ach, das ist mir doch, glaube ich, auch schon mal aufgefallen, ne? Das ist aber schon zu lang her. Aber es dürfte mir eigentlich schon aufgefallen sein, dass es das Gebiet ist, ne? Damals, wo ich hier durchs Ripper-Gebiet gefahren bin. Ja, ich vermute nämlich, dass Sarah wirklich an dem Freaker-Virus gearbeitet hat und das hier seinen Ursprung genommen hat und von hier aus ausgebrochen ist. Deswegen werden die Ripper wohl ursprünglich hier in Ground Zero gesiedelt haben. Ich bin gespannt, ob sich das noch so auflösen wird und ob ich recht behalte. Also da bin ich wirklich mal immens gespannt drauf, was da noch rauskommt an Story und Begebenheiten, wie das ausgebrochen ist und so weiter und so fort, sofern es überhaupt thematisiert wird. Aber schauen wir mal, wie weit ich dahingehend richtig liege mit meiner Hypothese. Dass ich das hier nochmal wiedersehe. Sogar die Sprinkler laufen noch. Ja, dann funktioniert auch die Elektrik. Und der Zaun auch, ne? Jo. Okay, gut. Der Strom ist noch an. Ja, überrascht mich nicht. Auf dem Dach steht eine Solaranlage. Ich habe auch mal was von einem atombetriebenen Generator gehört, aber ich weiß nicht. Okay, und wie zur Hölle kommen wir da rein? Ja, die Ich Card. zeig's dir. Wie gesagt, der Strom ist noch an, stimmt's? Ah, oder mit Sarah Irene Fingerabdrücker. Whittaker, ID 2007659.
Tja. An so viel Hightech kann ich mich gar nicht So erinnern. toll ist das auch wieder nicht. Ari ist nicht intelligent. Sie ist eine bessere Smartphone-App. Jerry? Artificial Intelligence Response Interface. Sehr geil. Jetzt kriegen wir ein neues Gebiet hier endlich auf. Oh mein Gott. Was ist denn? Guck mal. Was zum Teufel? Schau doch mal, so viel zu essen. Wow. Das müsste vertrocknet sein. Es ist die Bewässerungsanlage. Alles läuft automatisch. Solange der Strom läuft, erhält sich alles selbstständig. Wow, Sehr cool. Hier gibt's einfach alles. Es gibt Essen, es gibt Wasser, es gibt Strom, es gibt einen hohen Zaun. Es wundert mich, dass hier noch keiner wohnt. Wie du schon Richtig. sagtest, der Strom ist noch an. Das sind 8000 Volt, die jedem raten, wegzubleiben. Ha, siehst du? Na dann los. schnell wieder zu. Also schnell du zu mit der DR, sonst stehen nämlich die nächstbeste Plünderer wieder vor der DR und dann, wenn man uns sowieso mit denen auseinandersetzen müsse, ich sehe es jetzt schon kommen. Auf dem Rückweg kommen dann welche, oh, die DR ist endlich auf. Wahrscheinlich gibt es da irgendeine Gruppe, die wahrscheinlich jeden Tag mit dem Fernglas hinguckt, ob sich da irgendwas tut, ob da irgendwie der elektrische Zaun am Arsch ist. Und Kreischer haben sich ja festgesetzt. Schreier, nicht Kreischer. Kreischer sind die infizierte Frauen. Schreier haben sich natürlich hier niedergelost, klar. Oh je. Das kann heiter werden. Ja, toll ins Auto, wenn man schwer eingesperrt ist. Verdammte Krähen. Oh Gott, verdammte Krähen. Sie sind infiziert. Mhm. Darum sind sie so hyperaggressiv. Vielleicht machen sie auch aggressiv. Ich glaube, es ist okay, solange wir leise sind. Komm mit. Was ist denn hier passiert? Keine Ahnung. Einschusslöcher. Sarah. Das sind alles Angestellte, oder? Kanntest du sie? Ja. Ja, ich kannte sie. Los, gehen wir. Ich nehme an, der Scheiß ist ja ausgebrochen. Die haben den Virus gezüchtet. Der Virus, 42%, ich gebe niemals auf. Der Virus ist wahrscheinlich, da muss ich definitiv mal Hypothese raushauen. Ich meine, ihr als Zuschauer habt das wunderbare Privileg, euch spoilern zu lassen. Ich, da ich das blind spiele, habe mich null spoilern lassen, habe keine Ahnung, wie es weitergeht und wie sich das Ganze auflöst. Deswegen spinne ich immer während meinem Let's Play noch die Hypothese zusammen. Und ich habe jetzt die Hypothese wieder, dass der Virus hier gezüchtet wurde, ist ausgebrochen. Der Sicherheitsdienst, der durfte ja scharf schießen, wie wir in einer Sequenz mal erfahren haben. Und ich nehme an, die wollten es eindämmen und haben dann hier alles abgeknallt, was annähernd infiziert sein könnte oder irgendwie kontaminiert sein könnte. Wurden also erschossen, als sie von hier weg wollten? Ich meine, ja, sieht ganz so aus. Und dann wurde Ja. alles verriegelt und verlassen? Wozu das alles? Ich weiß es nicht, Deacon. Ich war nicht dabei. Ja, der Sicherheitstyp hat ja hier laut der Rekonstruktion einfach knallhart jeden abgeknallt. Okay, begleite Sarah. Ich kannte diese Leute.
Okay, ja gut, wir müssen Sarah noch. Das müssen wir erst später wieder rekonstruieren. Oder können wir erst später rekonstruieren. Ich bin aber auch sehr dafür, dass man eigentlich den Eingang noch zugemacht hätte. Weil, ja, ich bin mir 100% sicher, da kommen irgendwelche fiese Plünderer. Die sehen, dass der Zaun endlich auf ist. Aber mal gucken, was wir da drin finden. Das wird bestimmt auch noch richtig geil. In der A-Lager. Das sieht ja aus wie Umbrella eigentlich, schon fast das Symbol. Ich weiß, klar, Cloverdale von Klee. Vierblättriges Kleeblatt und so. ID 2007659. Scheiße. Hier geht's nämlich. Funktioniert nicht. Komm mit, da ist noch eine andere. Mhm. Aber ja, es hat schon so ein bisschen was von Okay, Umbrella. gut. Also wie nennst du das, Irie? Wieso funktioniert Irie am Tor und nicht an der Vordertür? Mich wundert, dass sie überhaupt funktioniert. Mhm. Ich weiß noch, die Typen von der IT haben sich dauernd über Systemfehler beschwert. Und da gab es noch eine wöchentliche Wartung. Das ist wie lange her? 2 Jahre? Gut, die Ventilatoren sind auch nicht mehr im Einsatz. Wahrscheinlich nicht da irgendjemand von den Leuten, von den ursprünglichen Angestellten oder Chefer noch da in der A-Lage drin. Ich persönlich würde mich in so einem autarken Gebiet definitiv einnisten, was sich selber versorgt mit Wasser und mit Essen. Gott verdammt, ich verstehe nicht, warum die nicht funktionieren. Mhm. Hey Sarah, Was? du sagtest, dass niemand hier reinkommt. Ja, wieso? Vielleicht ist schon jemand da. Mhm. Verdammte Scheiße. Mein Gott, du hast recht. Die haben mich ausgesperrt. Hey! Hey, lasst uns rein! Wir wollen euch nichts tun und wir wollen nicht bleiben! Oh Gott, lasst uns rein! Naja, gibt es noch einen Eingang? Ja. Ja, ich habe eine Idee. Komm mit. Da bin ich immer gespannt. Das wird sicher interessant Es hier. gibt eine Feuerleiter hinter dem Wartungsgebäude. Aber warum sollte die nicht abgeriegelt sein? Wir wissen nicht, ob sie was abgeriegelt haben. Das kann ein Fehler sein. Und die Notausgänge kann man gar nicht abriegeln. Laut Cloverdale Sicherheitsprotokoll. Na gut, das muss ich ja wissen. Sie hat ja immer hier geschafft und in einer ziemlich hohe Position als Biologin. Aber ja, da können wir wohl die Leder hochkraxeln. So, hier ist es. Alter Falter. Müssen wir nur noch irgendwie da hoch. Wahrscheinlich der Warte, gute warte. genmanipulierte Mais. Ich könnte auf den Riegel schießen. Jupp, das ginge. Und... dididip. Guter Schuss. Schon mal gemacht. Ja. 1 oder 2 Mal. Obacht, was da jetzt kommt. Ja, da kommt man auch wieder nur rein mit der ID und mit der Fingerabdruck. Abwarte. Irgendwie müssen die drin wohnen, ja auch rein. Wenn sie sich dann draußen in gute genmanipulierte Mais-Petzen wollen. nicht vorgehen. Hör zu, ich weiß nicht, was da auf dem Parkplatz passiert ist. Aber ich kann dir versichern, dass niemand an diesem Zaun vorbeikommt. Ich kenne die Leute hier. Und wenn Jim da drin ist, lässt er uns rein. Jim? Jim, der Möchtegern-Cop Jim? Jim, der mich fast erschossen hätte, als ich dich abholen Das wollte? ist lang her und es hat sich so viel verändert. Ja, und nicht zum Guten. Sarah Irene Whittaker, ID 2007659. Guten Tag, Sarah Irene Whittaker. Willkommen in der Cloverdale Forschungsanlage Iron Butte. Ihr letzter Login liegt 7 Minuten zurück. Bitte warten. Siehst du, ich sag's ja. Die anderen müssen eine Fehlfunktion haben. Bereit? Los, runter! Dieser verdammte Mistkerl. Was sagtest du noch? Wenn mich diese Welt eins gelehrt hat, trau niemandem, erwarte das Schlimmste. Ich verstehe langsam, was du meinst. Oh ja. Nur noch Arschlöcher unterwegs. Bleib hier und gib mir Deckungsfeuer. Ach, das sind Tu, was du ehemalige kannst, um sie Wachkräfte. abzudecken. Es sind Schüsse gefallen. Ich gebe dir ein Signal, wenn ich soweit bin. Personal zum Wartungsgebäude. Entweder sind es ehemalige Wachkräfte Wenn du oder die haben sich die Feuerst, Uniformen schieß auf die gerippt. verdammten Lautsprecher. Ihre Stimme macht mich wahnsinnig. Ja, das sehe ich genauso. Warnung. Ja. Der Waffeneinsatz gegen alle Eindringlinge ist autorisiert. Oh, Warnung. Waffeneinsatz autorisiert. das muss ja auch sehr wichtig gewesen sein, was die da hier anscheinend geforscht haben, ne? Wenn hier wirklich Waffeneinsatz auch schon zu Friedenszeiten erlaubt waren.
Warnung. Und das sind, wie gesagt, entweder richtige alte Sicherheitskräfte Ist alles klar. oder Komme. es sind Leute, die die Uniform geflattert haben. So. Ah, da sind sie. Dies ist ein Alarmstufe 4. Es sind Schüsse gefallen. Sicherheitspersonal zum Wartungsgebäude. So. Ja, räume das Lager. Das wird lustig. Tja, die werden auch eine Geschichte zu erzählen haben. Zumindest irgendeiner, der noch übrig ist. Ist autorisiert. Der wird wahrscheinlich auch noch eine lustige Geschichte zu erzählen haben, vermute ich. Dann können wir mal erfahren, was möglicherweise aus der Anstalt hier, aus der A-Lage Woche ist. Und wie sich das nach der Apokalypse noch im Ausbruch entwickelt hat. Ein Notruf wurde abgesetzt. Die Polizei ist unterwegs. Ja, gutes Kerosin. Gut, die Bierflasche. Ja, noch ein bisschen Munition, aber das sparen wir uns zwar zum Schluss eher. Ah ne, das haben wir jetzt. Scheiße, haben wir auch schon wieder eingesammelt. Okay, halten wir den Gaul an. Wir können ein paar Molotovs noch herstellen. Wir können noch ein Rohr, zumindest jeweils eins. Das ist besser als gar nichts. Sicherheitspersonal zum Wartungsgebäude. Ist alles klar. Komme. Ah, da hat noch einer einen Molotov dabei. Der Wir gute müssen die Treppe Lederlappen. hoch über die Brücke. Okay, ich bin bereit. Warnung. Der Waffeneinsatz. Ja, natürlich. Warnung. Waffeneinsatz autorisiert. Ach du. Alles klar. Komme. Gott. Warnung. Warnung. Ein Notruf wurde abgesetzt. Ja gut, das erreicht sowieso keine Polizei mehr. Ergeben Rohrbombe und Splittergranate. Ja, geil. Da hat es sich ja richtig gelohnt, die noch niederzumachen. Bevor sie in den Kampf eingestiegen sind. Warte mal, da liegt noch ein Verband rum. Den gönnen wir uns noch. Und plündern gleich, ne? Dies ist ein Alarmstufe 4. Es sind Schüsse gefallen. Ja, wie gesagt, Sicherheitspersonal zum pff. Wartungsgebäude. Also die Polizeinotruf, das können sie sich sonst wo hier stecken. Ich denke, das führt nirgendwo hier. Nicht aufzukriegen. Nicht aufzukriegen, sagst. Der Waffeneinsatz gegen alle Eindringlinge ist Geht sehr wohl, sag ich. Warnung. Waffeneinsatz autorisiert. Waffenlager? Ja, haben wir hier noch Aus, irgendwas? als ob Jim gebunkert hat. Nee. Nee, Jim hat nur Scheiße, wie es aussieht. Warnung. Warnung. Ein Notruf wurde abgesetzt. Oh, aber da war wahrscheinlich drin eine Munitionskiste, wo ich mich immer bedienen kann. Das ist natürlich geil. Was haben wir denn da? Und Splittergranate und Blendgranate. Ja, das ist natürlich geil. Das nehmen wir liebend gern. Dies ist ein Alarmstufe 4. Es sind Gut. Personal zum Wartungsgebäude. Dann mag ich nochmal durch, wo Sarah hochgekraxelt ist. Da ist nix. Warnung. Der Waffeneinsatz gegen alle Interessanterweise greifen sie Sarah auch nicht an. Waffeneinsatz Vielleicht erkennen sie die auch gar nicht. Das kann ja immer noch gut sein, ne? Jetzt noch die zwei Hobbyhelden plündern. Warnung. Ja, da Ein hat noch Notruf ein wurde abgesetzt. Desinfektionsmittel, ein Die Lumpe Polizei und ein ist kleines unterwegs. Rohr. Trophäe Ergeben Sie sich erhalten. umgehend. In Kupfer, du hast da was Rotes. Jeder, der Shaun of the Dead kennt, wird jetzt hoffentlich wie ich auch grinsen. Warnung. Warnung. Moment. Dies ist ein Sarah Irene Alarmstufe Whittaker. 4. ID 2007659. Sicherheitspersonal Sarah Irene zum Whittaker. Wartungsgebäude. Sicherheitsverstoß festgestellt. Die Cloverdale-Anlage wird abgeriegelt. Oh. Wiederhole. Überbrücken. ID 2007659. Überbrücken. Sicherheitsprotokoll Warnung. Der Alpha Waffeneinsatz gegen alle 761 Eindringlinge wurde ist überbrückt. autorisiert. Oh Gott, halt Warnung. endlich die Fresse. Waffeneinsatz Die autorisiert. innere Sicherheit funktioniert noch. Bist du bereit? Ja, aber diesmal gehe ich zuerst. Hm, Dieses Mal gehen wir gemeinsam. finde das Atrium. Das habe ich mir schon gedacht. Abgesetzt. Dass du direkt zwei Kasper rumstehen. Schützen auf den Dächern. Ups. Ich sehe sie. Ja. Dann holen wir uns den Knaber. Hallo, mein Freund. Warnung. Warnung. Ade, mein Dies ist ein Freund. Alarmstufe
Aber schade, dass du nicht gleich die ganze Fensterscheibe zerspringt, sondern nur durch das Einschussloch. Ich sehe sie. Das finde ich cool. Okay. Adieu, mein Freund. Und ja, da ist noch einer. Holen wir uns ab. Oh, das hat jetzt das ganze Ding zerfetzt. Warte mal. Wir werden ja richtig mit Munition verwöhnt hier. Ich würde aber Amos Sarah. Die Klärsequenz machen wir jetzt auch nochmal hier. Was sei denn? Ja, sie macht das noch. Sarah Irene Whittaker, ID 2007659, Sicherheitsüberbrückung und schalt diese scheiß Sprachausgabe aus. Okay. Okay. Ich stehe sage, ihr liebe Leute, mir haben wieder die 25 Minuten überschritten und ich mache an der Stelle hier ganz mies meinen Cliffhanger-Cut und wir sehen uns dann übermorgen wieder zu Let's Play Days Gone auf Pelzig in der Cloverdale Forschungsanlage. Also machen's gut und bis übermorgen wieder. Es kann nur spannend werden. Iron Yankee.